Wachen Sie morgens mit Schmerzen in den Kiefergelenken und in der Kiefermuskulatur auf? Der Kiefer erfüllt wichtige Aufgaben. Sobald dieser aber Probleme macht, leidet auch die Lebensqualität. Haben Sie bereits vor dem Aufstehen Kopf- und Nackenschmerzen? Schlafen Sie sehr unruhig und wachen schon verkrampft auf? Müssen Sie häufig zum Zahnarzt, weil Ihr Kiefer und Ihre Zähne schmerzen? Haben Sie Probleme mit eingeschränkter Unterkieferbeweglichkeit? Oder haben Sie sogar Ohrgeräusche und Gleichgewichtsstörungen? Wenn Ihnen diese Symptome und Problematiken bekannt sind, dann kann Zanit möglicherweise die richtige Lösung für Sie sein, die Ihnen einfach und kostengünstig mehr Komfort in der Nacht bietet und Ihre Zähne schont. Die Bruxismus-Schiene von Zanit bietet Ihnen die Möglichkeit, ganz leicht zu Hause eine Schiene zu formen, die perfekt auf Ihr Gebiss angepasst ist. Die Form kurz in heißem Wasser weich werden lassen, im Mund an Ihr Gebiss anpassen, entnehmen und anschließend auskühlen lassen. So können Sie mit unserer Bruxismus-Schiene Schäden an Ihren Zähnen und Kiefergelenken vorbeugen und auch später eintretende Arztkosten von bis zu 1.200 Schweizer Franken verhindern. Ihre Schlafqualität wird gesteigert und auch Nacken- und Kopfschmerzen treten deutlich seltener auf. Unsere Zanit-Schiene ist wirklich für jeden geeignet und kinderleicht anpassbar. Das geht ganz ohne damit verbundene Behandlungskosten und im Komfort Ihres Eigenheims. Die Technologie ist antiallergisch, metallfrei und von Swiss Quality Testing Services getestet. Kaufen Sie jetzt die Zanit Bruxismus-Schiene und schützen Sie Zahnschmelz, Kiefergelenke und verbessern Sie so wieder Ihre Lebensqualität.